Wir betrachten hier nur den Sound, den die Drums erzeugen und lassen den Raum, in dem das Drumset steht, wie bei allen bisherigen Betrachtungen außen vor. Ein trockener Sound ist ein kurzer Sound mit wenig oder fast keiner Ausklingzeit. Trocken ist ähnlich zu einem kurzen Sustain. Der Unterschied ist aber, dass ein trockener Sound wenig Obertöne hat und eher als leblos einzustufen ist. Um die Verwirrung perfekt zu machen, können verschiedenste Sounds trocken sein. Es kann ein warmer Sound, ein punchy Sound oder sogar ein wet Sound zusätzlich trocken sein. Stärker gedämpfte Felle klingen trockener, wie zum Beispiel das doppellagige Remo Powerstruck 4 mit zusätzlichem Dämpfungsring. Maximale Trockenheit wird man jedoch in der Regel nur durch manuelle Dämpfungsmaßnahmen wie durch Moongale, Gaffer Tape etc. hinbekommen. Hier ein Beispiel eines trockenen Tom-Sounds. Als Trommel habe ich wieder eine 12 Zoll Tom mit doppellagigen Cortez-Schlagfell-Events G2 und einlagigen Resonanzfell-Events G1 verwendet. Das Schlagfell ist sehr tief gestimmt, sodass es kaum schwingt. Ebenso ist es stark gedämpft, um alle restlichen Oberzühne zu eliminieren bzw. um Verzerrungen entgegenzuwirken. Das Resonanzfell ist höher als das Schlagfell gestimmt, damit dennoch ein Ton entsteht. Auch hier wurde etwas Dämpfung verwendet. Dämpfung von Dämpfung von Dämpfung von Dämpfung von Dämpfung-Dämpfung von Dämpfung. Umlaufis der St